Und somit herzlich willkommen und hallo zur Folge Nummer 3 vom Internetcafé Simulator 2. Schön, habt ihr wieder eingeschaltet, schön, seid ihr mit dabei. Hell, hell, hell. Und ihr seht, das Geschäft blüht. Wir machen richtig Cash in den Tasch. Und es ist cool, seid ihr wieder mit dabei. So, schauen wir mal, was uns am heutigen Tag erwartet. Oh, der kommt irgendwie jeden 2 Tage hierher zum. Ja. Wehe, du zahlst nicht, Kollege. Wow! Oh, ho, ho. Hau, hau, hau! Dir auch! Merci! Was macht sie eigentlich hier? Ich habe nur auf ja, Früchte. Ist das der Ilan? Hey Ilan! Willst du investieren? BNC Café. Beste. Gute UR. Aber es schiesst dann wenigstens so, wenn er etwas klaut. Oder ist er nur für Terrorabwehr? Ja, gut. Wir haben in der letzten Folge haben wir da unsere Super Security angestellt. Er ist ja sehr effizient, wenn irgendwelche Attentäter da unser Kaffee in die Luft jagen. Und er sollte mal definitiv zum Chiropraktiker. Oh, merci! Bla bla bla! Auch wenn wir Stromausfall haben, dann starten wir auch die Kiste wieder von vorne. So. Bip bip. Ah, ist das Bauten, Mann. Ihr klopft jedes Mal, ha? Ohne Witz. So, wie viel Kohle haben wir jetzt? Schon wieder 230 Dollar. Okay, sobald wir 300 haben, würde ich sagen, stellen wir einen an. Habe. Sie erinnern mich irgendwie ein bisschen an Sims früher. Nice. Ja, natürlich hast du 3 Stunden ins Internet, Bro. Aha. Hockt da noch einer? Kann ich da? Ich kann hier bleiben hocken. Cool. Ja. Oh. Ja. Der erschießt dann nicht. Oh, der. Gang zum Chiropraktiker. Upsi. Ja, wir brauchen dringend Security, würde ich mal meinen. Weil sonst sind wir hier tagtäglich einfach Zeug am Hintern nachher säckeln und das ist ein bisschen mühsam. Aber ich glaube, der andere, ich weiß nicht, brauchen wir den wirklich, der da aussteht? Brauchen wir den wirklich? Und das da sinkt also wirklich, he? Das wird, umso älter der PC wird, umso weniger verdienen wir damit. Okay, das ist gut zu wissen. Aber. Okay, bist du schnell? Wo ist meine Maus hier? Grenzenlos, das finde ich gut. Also, kann ich Horti der Base? Ja, der ist beschäftigt. Ich glaube, ich hole Horti der Base. Holen wir bloß ab. Hoi, Manuela! Oh, yeah. Okay. So. Mal so ein bisschen neuen Boden, neue Wände und so, wäre so. Aber wir müssen zuerst, glaube ich, ein bisschen Geld verdienen, hä, bevor wir wieder können investieren können. Oi! Ali! Ja, er ist wirklich beschäftigt. Hallo! Du, jetzt haben wir ja schon bald die 300 Steine. Das könnte in der heutigen Folge sogar noch klappen, dass wir so einen Security-Typ können holen. Ich frage mich halt jetzt, hoppla, das sollte ich offen lassen. Wenn wir jetzt den anderen Typ hier, der kostet ja für 5 Tage 300 Stutz, wenn ich jetzt den kündige, bekommen wir Geld zurück. Weißt du, was ich meine? Aber der gibt uns richtig Cash. Ich schwöre, wehe, der haut ab. Wo ist der Besi? Liegt er parat? Gut. Ah, ich kann euch mal ein bisschen. Hier, der Stinkers! Ja, der will zahlen. Hey, Ehrenmann. Absoluter Ehrenmann. Danke. Danke, danke. Nice. Okay, ich glaube, wir haben die 300 Stutz. Ha? Kommt, wir gönnen uns jetzt einfach, auch wenn es vielleicht das Dümmste ist, was wir je machen. Nicht Diebe und nicht zahlenden Kunden. 260. Aha. Ah, der ist günstiger, stimmt. Habe ich vergessen. Gut, dann sollte das Problem jetzt auch geklärt sein. Und wir können uns eigentlich auf das Geld verdienen konzentrieren, während er sich um alles andere kümmert. Nice. Danke. Bis gleich. Merci. Gut. Ja. Hallo. Er reinspaziert. Natürlich. Boah, Alter, mein Herz, ey. So, jetzt können wir mal unsere. Ich verstehe nicht mehr als Spiele, für mich ist das super. Danke für die Bewertung. Anfragen. Genehmigen. Was ist jetzt, wenn ich jetzt ein Game ablade hier auf Steam? Nach 1 Uhr kommen keine Neukunden. Okay. Wenn ich jetzt hier so eins ablade, können Sie das dann auf dem Computer spielen dort? Oder wie läuft das? Ich habe aber nicht ganz verstanden. Ja, jetzt brauchen wir auch keine Neukunden mehr. Ich würde sagen, wenn die durch sind, machen wir mal Feierabend und können mal speichern. Weil ich will gar nicht wissen, was passiert, wenn das Ganze hier abschmiert. Er wird noch verlängern. Ja, das wird wieder einer erschossen. BNC Lifestyle, meine Damen und Herren. So. Computers. Ey, aber jetzt rollt der Robo, hä? Finde ich gut. Und ich glaube eben, Cloud und abgefahren ohne zu zahlen wird jetzt auch nicht mehr, wenn da so eine Maschine steht. So. Er wird gerne zahlen. Hello. Hello. Cool. Schon wieder $200 in der Tasche. Ja, jetzt läuft's, Mann. Jetzt läuft's. Ich wette, wenn ich aufstehe, geht er. Ja, aber Giele, also weisst, mal die Schuhe abputzen, bevor es reinkommt. Wie wär's? Hä? Schau mal. Ei, ei, ei. Okay, cool. Ja, aber der Hund, hä? Oh! Der hat nicht gezahlt. Ah, du bist gut wert. Franco. Oder wie wollen wir. Nein, der andere habe ich schon. Wie wollen wir ihn nennen? Schreibt es mir mal in die Kommentare, wie wir ihn wollen nennen. Ja. So. Moment. Da liegt doch noch etwas. Müll. So. Gut, nach 1 Uhr kommen keine Kunden, dann würde ich sagen, machen wir den Laden dicht. Jetzt probiere ich schnell etwas. Wenn ich jetzt hier rausgehe und einfach das Rolltor zu mache, ist ja auf geschlossen und dann geht auch der Strom aus, he? Oder nicht? Nein. Also, dann müssen wir hier. Zack! Zack! Feierabend für heute. Schönen Feierabend zusammen. Bis später, bis morgen. So. Ah, okay. So, zum Tidum Tidum. Ah. Ja, weil speichern wäre, glaub ich mal, gar nicht so schlecht. Zum Öffnen und Schließen. Hallo, bin wieder daheim. Kann ich mir echt auch irgendwann ein Bad leisten? So? Oder ein cooleres, ein bisschen schöneres Bett. Zum Einschlafen drücken. Spiel gespeichert. Nice. Nice. Okay. Ja, Shisha brauchen wir jetzt nicht, weil unsere Pflicht ruft. Haben wir eigentlich irgendwie Handrucksack? Sie haben 49 unternehmerische Seelen. Drücken Sie X, um zu verwenden. Oh, wir haben unternehmerische Seelen, meine Freunde. Oh yeah. Was haben wir da? Es erhöht die Wahrscheinlichkeit, dass mehr Kunden in Ihr Café kommen. Ich würde sagen, das nehmen wir, oder? Dank Ihres Lächelns. Positive Kommentare. Ich glaube, zuerst mal mehr Kunden. Leute lassen mehr Trinkgeld in der Trinkgeldbox. Das könnte man eigentlich auch brauchen. Aber wir haben ja nicht mal eine Trinkgeldbox. Noch mehr Kunden. Okay, das können wir noch nicht. Du schlägst zu wie der Blitz. Das brauchen wir eigentlich nicht mehr, weil wir haben ja der, wie auch immer wir ihn nennen. Oh, der Lift, ha? Eieieiei. Und übrigens, ich hoffe, für euch ist der Sound gut, weil, wie gesagt, ich habe ein neues Headset bzw. auch ein neues Mic. Und ich hoffe, das passt so alles für euch. Ich habe zwar ein paar Testaufnahmen gemacht und es ist immer relativ super gewesen, so wie ich das wollte. Aber sonst tut es mir einfach sagen in den Kommentaren. Oder schauen wir, dass wir das ein bisschen besser herbekommen. Falls es nicht okay wäre. So. Neuer Tag, neues Glück, neues Geld. Und jetzt muss ich mal schauen, weil eine Tipbox, müssen wir das noch irgendwie bestellen? Weil die haben wir ja gar nicht. Internet. Ich mach mal Vollbild hier. Zamazor. Kann man da irgendwie Headset, TVs, Desks, Paintings, Mousepad, Mouse, Monitors, Lamps, Keyboard, Joystick, Chairs, Fan, Console, Arcade. Wo bekomme ich denn so ein Tip-Jar her? Also so eine Trinkgeld-Kübel. Oder steht die jetzt einfach auf meinem Tisch? Moment. Gute Frage, oder? Weil, oder geht die dann einfach mehr Geld so? I don't know. Haben wir irgendwelche Rechnungen? Nope. Zurück. Mails? Nope. Closes. Können wir auch für uns? Oh, nice. Okay. Händchen für 500 Steine, wir kennen's. Apps. Das kennen wir schon. Warcry. CMC, ein großartiges Programm, in dem Sie Computerprogramme nutzen können. Okay. Crack haben wir angeschaut, glaub ich. Fruit Slot. Ah ja. 20. Haben wir jetzt etwas gewonnen? Herzlich willkommen im Montana Black Stream. Ja, ich glaub, das ist etwas für später, wenn wir ein bisschen mehr Geld haben. Weil, liebe Leute, merkt nicht, Glücksspiel, ja, kann man machen, wenn man das Geld hat und es keine Rolle spielt, wenn man so verliert. Weil in den meisten Fällen verlierst du es. Ist einfach so. Was haben wir noch nicht ausprobiert? Krypto. Kann ich jetzt da Bitcoin? Ulala, das ist aber günstig. Warum kann ich kein Bitcoin kaufen? Alles verkaufen. Oh, oder kann ich einfach Bitcoin minen und sonst nicht handeln damit? Das müssen wir uns dann alles mal anschauen, aber ich glaube, das kommt später. Das Spiel ist unglaublich vielfältig, habe ich das Gefühl. Da ist viel mehr dahinter, als man im ersten Moment denkt bei einem Internet-Café-Simulator. Lampen. Haben wir irgendwo Zubehör und so? Chairs, Fan. Aha. Arcade Machines. Hätten die auch Geld, wenn ich die jetzt aufstelle? Weil ich bin fast versucht, so eine zu kaufen, weil wenn die einfach kannst herstellen und die Leute können zocken und es gibt Geld, das wäre cool. Wenn es aber kein Geld gibt, wäre es nicht cool. Weißt du, was ich meine? VR-Controller, VR-Headset. Ich hab gemeint, wir bekommen mehr Kunden. Was geht hier ab? Wir haben den ganzen Tag noch nicht einen Kunden gehabt. Haben wir das Kaffee nicht aufgetan? Haben wir das Kaffee? Ja, natürlich nicht. Oh Mann. Schön. Schön, schön, schön. Hintergrund ändern. So was? Ah, dort der Hintergrund auch, aha. Mein Kaffee. Nein, Cable. Aha. Ja, okay. Alter, ich gehe hier gerne aus dem Bildschirm raus, wenn ich überall schaue. So. Wenn wir den Himmel anmalen wie einen Himmel, ist das cool. 200 Stutz. Ich weiss halt nicht, ob dann auch wirklich mehr Kunden kommen, wenn wir jetzt hier ein bisschen investieren. Ob das positiv Bewertung, ob das dann mehr Geld gibt oder. Hammer. Eben. Oh, hell, ba, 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 ba. Oh. Der. Ja gut, wenn er mir Geld hier lässt, ist es okay. Viel Spaß. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Ja, merci Trump. Moment. Ah Gott. Danke. Siehst du, kaum kommt der Trump bei uns rein, fackelt wieder die Hälfte ab. Unglaublich. Und die Köder haben sie auch noch da gelassen. Es ist einfach zum Kotzen. Immer die Kunden. So. Wie viel hat der eigentlich noch drin? Das zeigt es mir so nicht an. Okay. Ja. Ich komme. So. Wo ist schon der nächste? Und der ist schon wieder fertig, oder was? Danke. Aber. 3 Stunden. Gönn dir. Tapeten. Nein, aber nicht. Das ist im anderen Fenster. Ich finde das irgendwie cool, wenn der Himmel wie ein Himmel ist. Zack. Oh jetzt. Alter. Ah, das Game. Ja. Ja, wir haben jetzt 200 Stutz gezahlt. Und wo ist jetzt unser Himmel her? Oder wird jetzt der auch geliefert? Über das Amazon? Oder wie läuft jetzt das genau? Tapeten. Mein Café. Schlechte Kommentatoren. Kommentatoren essen Scheiße. Ja, Mann. Fühl ich. Fühl ich, fühl ich, fühl ich. Mein Café. Nein. Da, mein Café. Im Besitz und wie montiere ich das jetzt? So. Dankeschön. Bis zum nächsten Mal. Deckenfarbe. Habe ich im Besitz Decken? Aktualisierungen. Produkte. Automatische Schiebetür. Trinkgeldbox. Hier. Nein. Haben wir auch gescheiter die gekauft. Ah, scheiße. Ja, aber. Aber. Wie mache ich denn das jetzt? Also, ich verstehe nicht. Ja. Ja, jetzt läuft aber der Bums, hä? Danke. Und du bist auch schon fertig. Was ist denn los? Danke. Und ein bisschen, irgendwie noch eine Lampe da drin. Es ist hure dunkel. So eine Lampe wäre kein Seich. Eine Lampe. Alter, mein Herz. Jedes Mal. Herzinfarkt incoming. Ja gut, nein, ich glaube, es ist okay, wenn es so dunkel ist da hinten. Wir brauchen. Ja, mal, okay, so eine hier. 80 Dollar. 85 Dollar. 80. Ah, jetzt noch irgendwie günstigere. 90 Dollar. Nein, komm, so eine Deckenlampe. So eine Glühbirne einfach. Die nehmen wir. Danke. Oh, ho, ho. Oh, ho. Moment, ich bleibe gerade hocken. Ja, ich bin da, ich bin da, ich bin da. Ich bin da. So. Aber jetzt mal ohne Witz, wie ändere ich denn jetzt die Farbe von meiner Tilly? Ich habe doch 200 Stutz gezahlt für. Was ist das eigentlich? Thermometer. Oh Gott, nein. Hier, du stinkst. So. Cool. Wie ändere ich die Farbe von meiner Tilly, die ich gekauft habe? Das würde ich gerne mal wissen. Es ist immer noch dreckig. Ah, na gut. Spiel, wo du recht hast, hast recht. Wow, Alter! So, okay, das ist ja unsere neue Lampe. Nehme ich an, ja. Hallo, schau mal. Die würde ich irgendwo so hier ein bisschen im Eingang. Ja, so, das ist Musik. Aber ich würde gerne, ohne Witz, ich würde gerne wissen, wie ich das jetzt kann. Oh ja, wieder neue Punkt. Wie ich das jetzt kann installieren. So, Customer, was haben wir hier? 35, bessere positive Bewertungen. Oder dass wir noch stärker sind. Aber das ist ja eigentlich jetzt egal auf einmal. Ich glaube, wir sollten uns jetzt auf das Geschäft konzentrieren. Kommen wir nicht das? Ah, Scarface. Alles klar. Ich würde jetzt gerne wirklich noch wissen, wie ich denn hier mein Zeug kann Deckenfarbe. Wände, Böden, Decken. Abschalten. Färbung. Produkte. Also das da ist das Nächste, was wir uns müssen kaufen, glaube ich. Und dann können wir anbauen und so weiter. Das ist alles cool. Boah, das gibt nochmal richtig Kohle. Nice. Aber wie zur Hölle kannst du denn? Die will abhauen. Die Zwetschgen. Ah, Entschuldigung. Gut. So, Produkte. 294. Gönnen wir uns. Aber auch da frage ich mich, wo ist jetzt. Ah, das ist jetzt einfach da. Das ist jetzt einfach da. Aber der Himmel ist ja. Oder ist das der Himmel? Soll das der Himmel sein? Ja, muss nicht. Ich verstehe es wirklich nicht. Ich verstehe es wirklich nicht. Naja. Gut, ich probiere mich mal irgendwie kurz schlau zu machen in der Zwischenzeit zwischen den zwei Folgen. Vielleicht bin ich einfach mal wieder zu doof. Und ich glaube, wir sind nämlich schon wieder am Ende angekommen, wenn ich so auf die Uhr schaue. Wir sind schon wieder bei 25 Minuten. Und dann würde ich sagen, meine sehr verehrten Damen und Herren, merci viel mal fürs Einschalten. Merci fürs Dabeisein. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir doch gerne ein Däumchen und ein Kommentar da. Und dann sehen wir uns bei der nächsten Folge vom Internetcafé Simulator, wenn wir da unser Imperium in Biel weiter aufbauen. Und ich sage bis gleich, Timochi, ciao. Kuss, Kuss.